Okay, dann probieren mer's halt einfach mal. Scheißegal. Grüß euch. Heit mal wieder mit dem Gerhard. Und mit dem Ton, das hab ich jetzt einigermaßen hingekriegt. Also normalerweise müssen jetzt die Pistolenschüsse net so laut sei. Also, tut mir leid, aber mei, passiert halt. Ich bin jetzt auch net der Technikprofi. So is net. Also, wir müssen zuerst einmal nach unten. Irgendwie. Wo waren wir eigentlich? Genau. Da war eine Selbstschussanlage. Granate. Hätt ich, oh gut, der war jetzt einmal ganz schlecht. Was haben wir denn noch im Portfolio? Maschinengewehr. Dann nehm ich doch meine Granaten. Die muss ich mir eigentlich sporen. Alter, wo wirft er die hin? Wurscht. Easy, passt schon. So. Da is auch so ein Gerät. Kann ich das von da aus kaputt machen? Ja, passt ganz leicht. Wie komm ich da rauf? Durch einen Lüftungsschacht. Oh nee, schaut schlecht aus. Was ist denn da unten schon wieder? Ja, leck mich doch am Arsch. Da. Friss. Gut. Der is hie. Und hallo, Headcrab. Hui. Scheiße. Aber is noch gut gegangen. Die Feuertür, muss man die zumachen? Weiß ich nicht. Ja. Ich will jetzt da noch kommen. Fix! Alter! Muss ich doch mal langen. Sind nicht so die ganzen Schussanlagen. Ah, da muss man übrigens aufpassen. Boden glitschig und wenn man da nicht aufpasst, dann, ja, haut's da auch nochmal ganz schnell den Aufzugsschacht runter. Verpiss dich jetzt einmal. Oh, leck. Ah! Huh! Leben. Das war jetzt ein bissel fast schon filmreif eigentlich. Oh, die ganzen Dinger hier. Schauen wir mal, was wir rauskriegen. Ja. Munition. Da hab ich doch was gehört. Is da mal einer? Hä? Upsi. Ich trau dem Braten nicht ganz. Schauen wir mal. Gehen wir mal ums Eckl. Ah! Hä? Hab ich das gut gemacht? Kollegen ist man unter Wissenschaftlern doch immer gern behilflich. Leck mich am Arsch, Alter. Der Aimbot. Der Aimbot-Sepp is am Start. Brechstange. Oh! Die Fässer am besten net anschlagen, weil da kann's einmal, wenn's blöd läuft, einen kleinen Rums machen. Gehst du da mit rein? Tatsächlich. Wahnsinn. Mal eine andere Wumme auswählen. So, und dann schauen wir mal. Alter, ich hab mit meiner Maus da unten fast keinen Platz. Das ist total scheiße. Du, wart! Weil da oben sind schon wieder so Affen. Siehst du das? Hab ich da meine Granaten irgendwo? Oh! Ja, sorry. Da sind sie ja schon, die Kameraden. Für die sind Schrotpatronen relativ effektiv, wenn jetzt der daherkommt. Oh, wenn man halt treffen tät. Ah! Ah! Und hat mir schon unter die Videos geschrieben, Alter, üb mal das Zielen. Wär vielleicht besser gewesen. Aber ihr müsst wissen, ich bin jetzt nicht der High-End Pro-Gamer. Ich mach das auch bloß zum Spaß. Oh, is er ja schon wieder. Oh. Wo bist du denn? So ein Sack. Jedenfalls ist es jetzt die Armee, die wo uns eigentlich retten hätte sollen. Ja. Klassiker halt. Retten. Oder scheißen. Wie man's nimmt. Hallo. Ich brauch jetzt einmal wieder Batterien. Weil sunscht hab ich a Problem. Do hinten noch irgendwas? Schauen wir mal. Nö. Gut. Ja, den hat's aa a bissel erwischt. Irgendwie trau ich der Bruck do net ganz. Na, wurscht. Wird schon net eibreche. Das is schon wieder so a Kamera. Ich hab Schaden gekriegt. Ihr Penner! Ah, wenn mich jetzt nimmer alles täuscht, muss ma do Obacht geben do vorne, weil sunscht geht do das Gatter auf. Do scheißen ma jetzt einmal ganz leger. Genau, eins. Und. Ah, hat er gewusst, hat er jetzt. Ah! Okay, doch net. Wo sin meine Granaten? Do, do. Hab ich den erwischt? Ja, gut. Rechts rum is, glaub ich, nur Schmarrn, oder? Kann das sei? Oder das Spiel bestimmt schon 100.000 Mal gespielt, aber immer noch net auskenne. Aber, ah, da is Leben. Gut. Leben is sehr gut. Oh! Kann ma mal durchschnaufen. Muss halt normalerweise voll werden. Sauber. Gut. Wir sin wieder voll am Start. Und wir, lass mich mal do hoch. Laufen am Bandel entgegen. Das is gut für die Wadel. War do irgendwas Besonderes? Do is doch einer. Hallo, auf wen hab ich jetzt zugewartet? Hä? Ja, leck mich doch mal. Ja, gibt's jetzt irgendwas Besonderes? Nein. Von do oben haben wir hochgeschossen. Toll. Machen wir erst einmal das Ding da kaputt, wenn's net immer so viel Schaden machen tät. Feuergatter is zu und immer Sicherheitsgranaten. Das is wichtig. Ah, do hör ich was schießen. Ah, nemm ich Schrotflintele. Oh, das sin so viel. Kisten! Weggefressen. Schön. Ich geh mit meinem Kistler vor. Ich hab dich doch gesehen, du Sack. Hab ich die! Hab ich die! Voll in den Arsch nei. Ui. Lass mich doch mal zuschauen, wie der gefressen wird. Sack. Oh, die schmeißen Granaten, da müsst ihr aufpassen. Wo bist denn du? Da oben. Ey, die fressen Kugeln, das is abartig. Der bitte nicht essen, dankeschön. Irgendwo muss ja da mal wieder Leben drin sein, oder? Kann doch net sein. Da wird ja schon gar nix gund, wird ja da. Gar nix. Doch, Schrotflintenmunition. Hallo? Was hab ich denn alles jetzt noch? Die is ziemlich voll. Die is ziemlich voll. Mal a bissel Schrot verschießen. Schauen wir mal. Aber jetzt geht's schon wenigstens wieder weiter Richtung nauf. Das is gut. Do noch was? So. Jetzt sin wir equipped. Jetzt kann nix mehr schief gehen. So. Da hör ich doch schon wieder wen labern. Ah ja, da unten. Granaten, Granaten und Granaten. Hab ich irgendwen erwischt von euch? Natürlich net. Frisst Munition. Puh, der ging ins Knie. So. War da noch einer? Hallo? Jetzt bin ich a bissel verwirrt. Was war jetzt da drin noch? Naja, wollen wir's einmal net testen. Schauen wir mal, ob noch irgendwo Batterien rumflackern. Ah ja. Ah, das langt mir. Easy. Brauch ich nix. Gerhard, der einfach a Vieh. Das is a Macher. Gerhard is a Macher. Oh, pfui Deiwel. Dann schauen mer mal aufwärts. Kann gut sein, dass ich jetzt einmal ein bissel länger durchspiel und dann die Schnitte irgendwie anders sind, aber hey, Hiebel, was weiß ich, keine Ahnung. Schauen mer mal. Sollen mer mal einen Sicherheitsspeicher reinmachen? Glaub ich, gescheiter, gell? Auf F6 macht man so einen Quicksave und dann kann man da ein bissel rumprobieren. Weil da vorne geht jetzt, glaub ich, dann voll die Action ab. Haben wir noch irgendwas zum Schmeißen? Nein, haben wir nicht. Gut. Dann schauen wir mal, wenn wir langsam. Genau, deswegen hab ich gemeint. Oh, die schmeißen schon wieder scheiß Granaten. Sauhund. Kommen Sie mal da ums Eckler. Kommen Sie mal da ums Eckler. Da kriegen Sie alle was. Hallo? Oh. Können Sie mal bitte aufhören, Granaten zu mir zu schmeißen? Oh, das tut aber weh. Ja, Alter! Habt ihr Granaten zum Saufuddern oder was? Wo laufst du hin? Junge! Jetzt hab ich aber Leben gefressen. Kann mich gar nicht mehr so erinnern, dass ich so schwer war, hey. Aber jetzt ist doch mal Ruhe im Karton, oder? Schauen wir mal. Oh, da stehen auch noch welche. Ja, leck mich doch am Arsch. Und die schmeißen schon wieder Granaten, ich hab's gesehen. Kann ich durch den Zaun überhaupt chasen? Wie ist die? Uah. Heia. Hallo? Was war jetzt das? Oh na. Gut, jetzt haben wir einmal gestorben. Das ist nicht so schlimm. Machen wir's halt einmal auf die schnelle Variante. Wo sind sie? Hallo! Komm mal rein ins Kreuz! Okay, wir müssen unsere Technik ein bissel überdenken. Was haben wir denn? Haben wir jetzt Gewehr? So. Das war gut. Die mit dem Hundsgranatengewehr, das regt mich so auf. Können Sie sich nicht vorstellen. Wir gehen einfach in den Bunker rein. So, Tür zu. Hallo. Jetzt sind wir halt wieder unter der Erde. Ist da irgendwas? Hallo? Nee. Ja, ist ja wurscht. Ist ja wurscht, da ist wieder Leben. Wir hauen uns einen Sicherheitsspeicher rein und ja. Was ist da? Oh nein, da kommen jetzt so bestimmt. Ja, das war mir klar, die Szene kenn ich noch. Oh, ihr seid so Penner, Alter. Ihr seid so Penner! Einer ist noch unten. So, jetzt weiß ich aber grad nicht. Müssen wir hinunter? Da war doch was. In den Rotor bitte nicht nofallen. Kann weiter. Schauen wir mal, was jetzt passiert. Ui. Also ziemlich viel Ventilatoren haben's. Ah, halt einmal, ich glaub, jetzt kommen wir. Ah, war das nicht der Lüftungsschacht von grad? Da, wo wir die Munition da gehabt haben. Ja, das war das. Da waren wir schon. Uah! Ihr seid so Penner. Aber ich glaub, da ist nix Wichtiges drin. Das ist nur so ein Lückenfüller. Also normalerweise. Die, die wo sich jetzt wundern, dass die wie Roboter reden, die deutsche Version von Half-Life, die ist ja so abartig dumm geschnitten. Da haben's die Soldaten mit Roboter ersetzt, aber da ja das jetzt quasi englische Version ist mit deutsche Texte, haben jetzt die die Roboterstimmen, also, ja. Das hab ich nicht verstanden, Alter. Schaut euch mal die Grafik an. Also, versteh ich nicht, was die dagegen haben. Ja, deutsche Zensur. Aber mei, was willst du machen? Nehmen wir unsere Munition mit und dann gehen wir heimwärts. Wie schaut's dann munitionstechnisch aus? Da is voll, voll. Ja, wir san gut ausgestattet, also passt.